Hat einen ganz bestimmten Grund. Und zwar wer das Phoenix Rising Update nicht kennt, es gibt eine Mission dorthin. Da geht's ab wie Schmitz Katze. Wird ein etwas längeres Gefecht, was ich mich erinnere. Und das werden wir alles auf später verschieben. Vorerst. Es geht schon wieder tierisch runter draußen. Dieses Gebiet, Fiskebäck, dann da Kellerby, haben wir jetzt, glaub ich, direkt keinen Unterschlupf, aber hier heraußen in Lenbacka, da werde ich mich herporten zum Looten, wenn wir was brauchen. Und das wird unsere Loot-Gegend, inklusive hier und hier, dieses Stück. Genau, da werde ich immer wieder looten gehen und wenn wir was brauchen. Und der Rest ergibt sich dann. Heute, wie du hörst, es tankt mittlerweile schon hier irgendwo. Da sind jetzt in der letzten Zeit, wenn ich da gelootet hab, Tanks, Harvester, Hunter. Eh wie immer, es ist ganzes große Programm halt. Hier oben, an diesem Bauernhof, ja, ist eine Relaisantenne. Und ja, ich hätt gesagt, wir bewegen uns heute, schau her, diese Straße rauf nach Norden, biegen links ab. Wir werden uns da auch durchkämpfen, hier. Links abbiegen und hier von diesem, oh, ja, wir können es aber eigentlich anders auch machen. Wir biegen vorher schon links ab durch den Wald und kämpfen uns dann durch diesen Schützengraben, der hier ist, der so schön eingezeichnet ist, durch hinauf zu diesem Unterschlupf am Flughafen, am Flugplatz. Den Flugplatz werden wir dann einmal anschauen. Was ist da los? Wie viel ist los? Was ich ein bissel scheiße find, wenn du jetzt neu anfängst, hast du die FNIX gleich. Ein bissel scheiße, das hätt ich mir anders gewünscht. Mehr Sinn hätt's ergeben, ich mein, ich bin jetzt nicht unbedingt der, der auf Sinn schaut, hin und her. Aber wenn die, na, aber das passt eigentlich eh vom, ist ja wurscht, lassen wir das. Ist wurscht. Gut, also was, wir gehen einmal los. Wir sind bepackt, wie du siehst, mit Folgendem. Ich würd mal Sämtliches an Raketendingen draußen lassen. Die Gbist ist dabei, die MP ist dabei, das Sturmgewehr ist dabei, die Meuser ist dabei, das zweite Sturmgewehr, die AL 76 und unsere alte Lady in Stufe 4. Da hab ich eh schon alle Waffen. Ja, die meisten waren schon wieder zerstört. Was so geil ist, was so geil und lustig ist. Da, FNIX. Das war wohl nix, FNIX. Der Phoenix. Ja, wenn du siehst, ich hab jetzt da schon ein bissel was gelevelt, gell? Und zwar Folgendes. Ich hab mir gedacht, ich probier das aus, da mit Hacker und ferngesteuertes Hacken. Schaltet die Fähigkeit frei, Gegner zu hacken. Erlaubt das ferngesteuerte Hacken von Gegnern mit einem Fernglas, um sie temporär in einen verwirrten Zustand zu versetzen. Level 1 für 20 Sekunden gehackt. Das Problem ist aber nur, jetzt bin ich da auf Level 2 und hab da die Hacker-Spezialisierung. Müssen wir schauen, wie das in der Gruppe passiert. Wenn mehrere beinanner san, ich glaub, dann hat das mehr Sinn. Ansonsten, wenn's ums Leveln geht, machen wir jetzt eigentlich nur mehr, wir haben ja nur mehr 10 Levelpunkte. 10 oder 9, ich glaub eher 10. Da werden wir jetzt nur mehr da hergehen und diesen Strang hier herunter. Genau. Mehr werden wir jetzt einfach nimmer machen. Eigentlich wollt ich mich net spezialisieren, aber das mit dem Hacken, das hat so lustig geklungen. Mal schauen, wie's funktioniert. Der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit san. Genau. Eine alte bayerische Bauernweisheit. Entschuldigung, wollt jetzt net sagen. Eine alte sizilianische Bauernweisheit. Machen wir so. Ja. Kann man dich looten? Ja. Ja, der Loot-Himmel ist mir wieder willkommen. Und was haben wir da jetzt? Da läuft doch. Wo ist der Tank? Ich höre sein Gewisper. Dich nehmen wir mit, dich nehmen wir mit und dich nehmen wir mit. Der Rest kann ruhig da bleiben. Nehmen wir auch mit. T-Shirt und Textilien. Ja. Ich höre ihn, aber ich sehe ihn nicht. Den Guten. Ah, Thermalsicht. Normal. Ah, das tut weh. Wart kurz. Ich weiß, ich will jetzt net stichwörtlich sichtlich vergewaltigen, aber naja. Nö. Da hat die Portokasse wieder geklingelt, ha? Was wollt ich jetzt sagen? Genau, ich betreib kurz Backseat Gaming, gell, nur dass du Bescheid weißt. Die Pläne für einige an Waffen, an Munition und Erste-Hilfe-Sets, die möchte ich mir jetzt noch nicht holen. Hat einen bestimmten Grund. Die möchte ich mir im Verlaufe des Spielens holen. Also wenn jetzt was zum Beispiel da herumliegt, hol ich mir's, wenn ich dort oben bin. Und wenn was da liegt, hol ich mir's dann, wenn ich dort bin. Genau. Weil wir haben ja jetzt eigentlich nur vor, ich weiß, ich red schon wieder viel zu viel, das ist unser eigentliches Hauptziel. Der Bunker. Ich möcht die Hauptmissionen et cetera freischalten, damit wir mit der Geschichte weiterkommen. Warte mal, erwartet uns da vorn irgendwas? Eine Hunter-Patrouille, okay. Ist vorgemerkt. Wir bauen jetzt aber trotzdem kurz um auf eine andere Waffe. Warte mal, wo hab ich das Fernglas? Da. Es hört sich aber bei weitem mehr an, als wie nur nach einem Tank. Okay, wir müssen uns eh Richtung Norden halten. In diesen Bunker. Und so wie wir dann zu diesem Bunker kommen, werden wir uns dann die Hauptmissionen aussuchen. BZW. Ich werd in der Zwischenzeit mir mal anschauen, wie sich das spielt. Der hat nicht mal einen Begleiter. Ja klar, dass du wieder zu mir zukommst, du Rotzbengel, du. Rotzbärsch. Irgendwas hat uns da jetzt unter Beschuss genommen. Ochsen, der Kettenhund der Äcker. Mich wundert's ja ab und zu noch, dass jetzt haben wir diese Maschinen, sind ja so hochintelligent und hochmodern. Der Antagonist des Spiels, das kann ich da gleich verraten, ist im Prinzip nichts anderes wie eine KI. Aber nur warum und wieso die Ereignisse dazu kommen, das wirst du dann im Laufe der Zeit sehen. Ich mein, wenn man sich die Maschinen anschaut, kann man ja drauf Rückschlüsse ziehen. Rückschlüsse ziehen. Warte mal. Vielleicht funktioniert das. Eine Warnung vorweg. Da ich derzeit in der Vorproduktion bin vorm Urlaub, das ist jetzt ein bissel in der Zukunft, werde ich prinzipiell Hardcut machen, eben mit meinem derzeitigen „Fortsetzung folgt“ Outro, was ich erstellt hab. Und werde aber dann zwischenrein immer wieder auf eure Kommentare auch mit eingehen, gell? Okay, jetzt konzentrieren wir uns ein bissel. Warte mal. Dort ist eine Drohne. Nö, es sind zwei Drohnen. Also den Tank, den lassen wir fürs Looten zwischeneini. Siehst du, ferngesteuertes Hacken 90 Prozent. Jetzt weiß ich aber nicht. Ah, da ist auch eine Nebenmission, siehst? 60 Prozent. Okay. Ja, das muss ich mir alles noch genauer anschauen. Okay, die ist gehackt. Ist jetzt nur die dumme Frage, was tut sie jetzt? Sie müsste eigentlich so verwirrt sein, dass sie auf einen Kollegen geht. Okay, das macht wirklich nur in der Gruppe Sinn. Na, schauen wir mal. Wir haben ja Zeit, um diese Dinge rauszufinden. Okay, allerdings, das Ganze hat einen Cooldown. Also, es geht nicht immer. Boah. Nur dazu mal ehrlich gesagt interessieren. Wann die sowjetischen Maschinen auftauchen. Weil jetzt bin ich bis jetzt noch keiner einzig begegnet. Boah. Der Tank is da. Alter! Mal schauen, ob das. Na. Die pudern mich da grad aber ordentlich durch. Ehrgeizig sind sie, die Burschen und Jungs. Boah, bist du deppert. Alter. Bist du deppert. Nach der Partie bin ich derisch. Nach der Partie hör ich nix mehr. Ja, geh, komm, die Widerstandspferde, wenn ich die schon sieh, genau, voll. Diese Widerstandsgulle. Ganz auf gemütlich lasst sie noch, weißt. Der Trottel, Alter. Ich würd da gar net ausschauen. Du Drecksau. Was hab ich denn noch im Angebot? Lauter Scheiß wahrscheinlich. Ja, viel zu viel Gegner, und das Spiel bringt mein PC um. Ja, sicher. Der Tank is ja nervös wie e Güllefassel. Den scheiß Baseballschläger könnt's euch auf die Eier kleben. Da is der Tank. Na, Bock auf ne Runde Spank, hä? Dann geh auf Spank Bank, du. So. Ja, jetzt geht's wieder. Wart einmal, ich probier's noch einmal. Wie du siehst, ich geb auf aa net. Ja, es funktioniert aber. Zwar sehr oberflächlich, aber es funktioniert. Ah, du Drecksau. Da is noch Hundi Wundi. Trottel, jetzt lass ich selber eine mitgehen. Danke. Danke. Das Problem is halt, dass er noch immer a Waffen hat. So. Wie machen wir das jetzt da? Also, wir schenken ihm da eine ein. Boah. Wow. Ja, wurscht, wir packen jetzt mal alles ein. Weil schließlich und endlich haben wir uns das jetzt verdient. Wow. Da hat's ja alles zerrissen. Aber trotzdem, irgendwas passt mit der Balance von dem Spiel nimmer. Ich nehm jetzt einfach mal alles mit. Ich glaub, wir werden's brauchen. Dann mal wieder zu irgendwo. Ah, dich hab ich was gesehen. braucht mer so net ins Gsicht, in die Ohren furzen. Boah. Tank, du geile Nudel. Hast du irgendwas für mich eingesteckt? Schau. Achso, ich hab eam schon gelootet gehabt, okay. Ja, das is, wenn du mit hinige Hitboxen arbeiten musst. Und in dem Spiel sind die Hitboxen hin, aber voll, ja. Naja. Okay, also beim Hacken musst aufpassen, was du da genau machst. Ansonsten hast du die komplette Belegschaft hinter dir. Und gegen die, wohlgemerkt. Na, wo ist da jetzt der? Oh mein Gott, da. Bist du deppert. Gut, jetzt schauen wir uns mal diese Nebenmission an, die es da gibt. Ah, ich glaub, ich weiß, was für eine das ist. Also schauen wir uns gleich an. Spekuliert wird nicht. Da müssen wir uns echt wieder auf den Weg machen. In Richtung Norden. Dort zeigt uns die Nebenmission an. Was ist da hinten drinnen noch? Weg. Nein, Radio nehmen wir nicht mit. Nachricht an Francis. Francis, Schatz, ich musste so schnell wie möglich mit den Kindern verschwinden. Anscheinend ist die Notsirene losgegangen. Aber natürlich haben wir hier draußen in der Pampa nichts gehört. So viel dazu, dass der Kalte Krieg fast vorbei ist. Siehst du, ich habe dir gesagt, dass all das, was sie im Fernsehen über die Perestroika sagen, nur ein Haufen Lügen ist. Wenn du diese Nachricht findest, solltest du wissen, dass ich in einem Schneeballschweinepferch bei Kletterer auf der anderen Straßenseite ein Gewehr versteckt habe. Schnapp es dir und hol uns ein, Jonas. Und denke daran, es hat ordentlich was drauf, ist aber verdammt langsam. Tierisch guter Nachschub. Finde den Bauernhof Kletterer. Na gut. Immer schön eins nach dem anderen. Der ist dort. Die Nebenmission können wir gleich mitmachen. Sehr gut. Wow, 100 Erfahrungspunkte. Da wirst ja wirklich. Wie viel Kilo kann man denn überhaupt noch tragen? Ah ja, knapp bei 36 noch, das geht auch. Ich hoff, dass wir bis dato Nein. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Das zeigen wir dann alles. Tierisch guter Nachschub. So, da. Dann hüpfen wir hier schnell rein, schauen uns da noch durch um. Haha. Braucht auch keiner, braucht keiner, braucht keiner und will auch keiner. Ich halt nicht. So. Da einer. Was ist da hinten? Radio brauchen wir nicht. Uninteressant.